Mir wellen eich kenne sage. Ja, ich sing noch emol. Auf die Reih do. Und ihr Treppen, rein damit. Hat jo grad geklungen. Ja gut, do geht e bissel owi, gell? Und der Salot, den nemm ich mit. Den dä ich noch mit drüber falle. Und das Schwein davon, es plagt mich. Also mit die Schweine. Zerlegen mir die meine Felder, nicht wieder. Bitte brav. Jetzt bin ich tot. Kommt dort aa nix. So, dann brauch ich do ein Eckerl. Do hier. Dann geht nämlich do wieder weiter, dät ich sagen. Aber klangen dir die Veedel, ha? Was is dezwegen? Wobei im Fall der Fälle find ich noch en Platz, oder? Um Veedel anzulegen. Ich glaub, das is das kleinste Problem. Okay, Mann, gepflastert. Was sagt auf der Karten? Das sieht ma gut, gell? Ja gut, do hinten außi hammer aa noch Platz, gell? Für Veedel. Do hinten zu, do oben zu. Geht schon. Zur Not blätt einfach das do weg. So, dann bau ich noch in die Richtung, oder? Weil wenn wir do das Gröbste haben, dann saus ich um in den Bunker. Denn dann muss ich noch mein Dach aufzimmern. Und das wird grässlich. Ich mein, ein bissel was schon angefangen. Aber das Schlimmste kommt noch. Ihr Treppchen, wie schaut denn aus? Ja gut, sechs hab ich nur. Bei der, do hammer gesagt, ein Grünstreifen. Der hat do grün, do Treppen. Das heißt, das Eckerl, do muss ich rausgraben. Oder wenn dann aber bei gepflegtem Country Sound. Und zwar bis do her, gell? Kein Wort mit dir. Ja gut, ich muss dann e bissel oppassen, damit's scheen ausschaut. Ja, jetzt hab ich do. Passt des? Muss passen, oder? Oan grün, oan grün. Passt scho. Und, Mann, schaut's geil aus? Ich glaab, des wird e bissel nobel, oder? Nobler als sonst. Die Frage, möcht ich do drumherum bauen? Da, Mann, ich hab das. Oh, Scheiße, wo war die Höhle? So, der kimmt dann do wieder um. Ums Eck. Du, geh, Leafy, reiß di zusammen, du. Ein schauderhaftes Benehmen. Typisch, oder? Des Leafy is ein Grüner. Die kennen sich alle net benemmen. Wie schaut bei die Treppen aus? Bescheiden, oder? Do muss ich e bissel nochlohnen. Nochmal 100. Pass auf. Do ein Eckerl. Do wieder um. Oder möcht ich weiter hinten gehen? Wobei, mach ich jetzt so. Bei Bedarf kann ich's immer noch verlängern. Ich mein, jetzt muss ich erst mal des voll kriegen. Des dauert e bissel. Do is wieder Grüner, du gehst jetzt. Kein Wort bei dir. Die Grüne sind ja nicht erwünscht, haben wir gesagt. Ja gut, drunter is die Hohl, gell? Also net, hab ich grad draufgezimmert, wie ein Dammischer. Hey, ich bin Laptop. Und 20 oder is sie drunter, schön? Der grüne Hammi. Ein grüner Krimineller. Den muss mer schlagen. Danke, Bidas. Weg das. Geht das mit den Slaps aus? Über 500? Ich mein, wenn die nicht langen, dann weiß ich auch nicht. Also, bumm, die Richtung noch, dann hammer's. Dann san mer einmal drumherum, ums Wäldl. Pass auf, der da weg. Und Freunde, es passt. Pass auf, Großbrei, du kannst. Ja gut, das wird schon. Da sprießt auch schon was. Aber mein Inventar, jetzt. Meine Melonen. Und die kemmen, da hammer gesucht. Wenn ich bitten darf, einmal geile Melonen. Prall wie immer, natürlich. Ich weiß ja gar nicht, hat er einen Dünger gegeben, damit es schneller geht? Wobei, Eile hammer gar nicht. Oh Gott, ich Depp. Was ich vergessen hab. Geht dir das aus? Bis um zu? Weil um zu muss da wieder ein Grünstreifen rauskommen. Ja gut, bei Bedarf kann ich umziehen. Wenn der nicht ausgeht. Und nach hinten raus kann ich es auch verlängern. Ein Stückchen geht schon noch. Bis um zu. Aber dieses Eck da, das gefällt mir nicht. Ich muss ein bissel abstufen. Wobei, da müsste man die Reihe weg tun. Der Dreck musste weg, hat er gemeint. Ja gut, ein bissel Dreck brauch ich eh noch. Zum Drubauen, beim Farmhaus. Oh Scheiße. Schaut ein bissel gar künstlich aus. Ja gut, wohl oder übel. Der wird nicht mehr passen, du. Dann ist er fällig, der Baum da. Wobei, der schönste is eh nicht. Das eine Krücke schön. Aber ja, des war's jetzt mal mit de Veedel, dad ich sagen. Hey, du ja. Bist du schon fertig? War noch net fertig, na gut. Kenn mich aus. Des heißt, mir lassen die ganze Kacke e bissel sprießen. Ein Grün auf der Lampen, typisch. Da sitzen se am liebsten. Ja, pass auf, da vorn. Denk dir, der Blödsinn doch. Aber wie weit? Einen Dreierrand. Da sind drei, gell? Jetzt mal da, ne? Mehr Breite war gefordert, dad ich sagen. Da baust du drei dran. Da mein ich, wird des schon schöner. Alter, wie schaut do aus? Da geht noch, eh? Und da bin ich dann wieder bei den Veedel. Ja, da müsste ma fast. Wenn du des da weg tust, den tu ich auch weg. Dieser Lump. Aber des schaut da anders aus, wenn ich die drei weg tu. Oder Ausgleicher. Net, dass des zwei Stufen werden. Dann schaut's wieder bescheuert aus. Des heißt noch rum. Hey, Schweinchen. Ein Watschen kriegst. Da waren wir bei drei. Hey Leafy, möchtst du was? Geh oba. Meine Rohrzange erwartet dich. Das Kreuz hau ich da schon ab. Ja gut, ich glaub, es wird schon besser. Schon langsam. Ja gut, da oben so wie es Kreuz liegt. Falls du es abstufen möchtst. Weil der ein Grüner, der mauert di ein. Bitte, was machen kannst. Dann steht er komplett noch. Grüner bleibt drin. Alter, wo ist er? Und weg war der Blödsinn. Da ist er schon wieder. Da war Schluss damit. Aber dann kriegst du noch aa dran, oder? Jetzt einmal. Dann reicht's aber mit dem Planieren. Fürs Erste. Ja gut, ich sag mal, ein bissel besser geworden, oder? Drumherum. Du, sag einmal, wenn ich da Felder leg, ums Lager herum, ist das ein guter Plan? Hey, Schwein, was tust du da? Ab da, geh. Und ihr Schweine, habt ihr Angst? Geht, oder? Aber die sollt ich abgrasen. Pass auf, dafür brauch ich Meine Hacke lass ich da. Die nehmen wir mit. Und ich will sie dringend ein bissel abladen. Brauch ich noch Samen? Wahrscheinlich, oder? Das heißt, das wird gleich mit zerschreddert. Der blaue Schwammerl kann Bau bauen. Da musst du nimmer suchen. Der Club of Go. Die lassen wir da. Bei 52. Das ist das Holz so. Wenn du die zusammenschmeißt, der kann den Teil da lassen. Also Holz hab ich genug, oder? Und bei den Sticks. Bloß die da. Igneous Wall. Mann, ich brauch jetzt nimmer. Aber wir brauchen, ich glaub, wir brauchen ganz dringend Ziegel, oder? Kann das sein? Oh, Scheiße. Denn ohne Ziegel geht da nix mehr. Drunten im Bunker. Wie spät is? 5 in der Frieh. Freunde, wir tauchen. Der fickt wo rot. So tritt die See. Also, wart emal. Meine Schweinchen. Pixie Dropping. Is do was? Jawohl. Schwein, geh doch. Und das da unten. Das Alpha-Schwein. Das hat en Hut auf. Net das. Und bist sauber? Passt, oder? Braucht e Brotzeit. Hey, das is blitzeblank. Was hat dann? Kein Hunger? Wenn er meint. Da wo is grad? Scheiße, hol dir den Sklaven, der meine Schweine wuscht. Zeigt das? Oder war das Schwein wieder blitzeblank?